Barmherzigkeitsrosenkranz für die armen Seelen im Fegefeuer. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ich glaube an Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Du Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf
den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zu Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Du Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger starker Gott, heiliger unsterblicher Gott. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott,
Heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, Blut, ich vertraue auf dich. Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt. Jesus, ich vertraue auf dich. Einleitungsgebet, Aussetzung des Allerheiligsten. Segne uns, o Herr, aus dem Allerheiligsten Altarsakrament. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Heute wollen wir für die in Deutschland und Ungarn begangenen Sünden Sühne leisten, vor allem für die Priester und die Öffne, o Herr, unsere Lippen zum Lobpreis deines heiligen Namens. Für alle Sünden, die hier nicht aufgeführt sind. Für das Fluchen, die Schmähung des Allerheiligsten Altarsakramentes. Der Namen Jesu Mariens, für die in Trunkenheit begangenen schweren Sünden. Für die Sünden jener Mütter, die ihr Kind im Mutterleib töten, Abtreibung, für die Einbrecher, die bei Morden das Allerheiligste Altarsakrament zerstreuen, mit Füßen treten, für jene meiner Kinder, die sich zu den Gläubigen zählen, sich aber praktisch nicht um ihren Glauben kümmern, für jene meiner Kinder, die sich durch das Ehesakrament nicht binden wollen, daher nicht in rechtsgültiger Ehe leben, für jene, die mein göttliches Wesen leugnen und nicht an das Heil ihrer Seele glauben, für die zum Tode verurteilten Strafgefangenen, damit sie sich bekehren wollen, so ihr Heil erlangen können. Für alle anderen Sünden, die hier nicht aufgeführt sind. Öffne, o Herr, unsere Lippen zum Lobpreis deines heiligen Namens. Reinige unsere Herzen von allen eitlen und sündhaften Gedanken, damit wir diese Gebetsstunde ehrfurchtsvoll, aufmerksam und andächtig begehen und wir vor dir Erhörung finden. O Gott, wir rufen zu dir im Namen Jesu, durch dein kostbares Blut, durch dein heiligstes Herz, durch das unbefleckte Herz Mariens, dass du dich unser erbarmest. Hochgelobt und angebetet sei Jesus Christus im allerheiligsten Sakrament des Altares. Ganz wunderbar kannst du uns helfen. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott. Heiliger, unsterblicher Gott. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Mein Gott, ich glaube an dich, ich bete dich an, ich hoffe auf dich, ich liebe dich. Ich bitte um Verzeihung für jene, die nicht glauben, nicht hoffen und dich nicht lieben. Schmerzhafte Mutter Gottes, du Königin der Welt, bitte für uns. Bete mit uns, segne uns und die ganze Welt. Heiliger Erzengel Michael, lass uns in diesem schweren Kampf nicht verloren gehen. Sühnestunde für die armen Seelen. Herr Jesus Christus, Sohn des lebendigen Gottes. Du bist in die Welt gekommen, um für uns arme, gebrechliche Menschen den Himmel wieder zu eröffnen. Barmherziger Heiland, du hast die Sünden der ganzen Welt auf dich genommen und unsere Sünden wegen Todespeinen erlitten. Mit derselben Liebe, mit der du dies vollbracht hast, bitten wir dich, erhöre unser Gebet für die armen Seelen im Fegefeuer. Du bist siegreich an Erbarmen, gleiche Bitte aus der Schatzkammer deiner unendlichen Verdienste, die Schuld der armen Seelen aus,
damit sie von ihrem Leiden befreit, im Himmel deine Barmherzigkeit ewig lobpreisen. Amen. Amen. Litanei für die armen Seelen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich ihrer. Herr, erbarme dich ihrer. Christus, höre uns. Herr, erbarme dich ihrer. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich ihrer. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich ihrer. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich ihrer. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich ihrer. Heilige Maria. Bitte für sie. Heilige Mutter Gottes. Bitte für sie. Heilige Jungfrau aller Jungfrauen. Bitte für sie. Mutter der göttlichen Gnade. Bitte für sie. Mutter der Barmherzigkeit. Bitte für sie. Pforte des Himmels. Bitte für sie. Trösterin der Betrübten. Bitte für sie. Heiliger Erzengel Michael. Bitte für sie. Alle heiligen Engel und Erzengel. Bittet für sie. Heiliger Johannes der Täufer. Bitte für sie. Alle heiligen Patriarchen und Propheten. Bittet für sie. Heiliger Josef. Bitte für sie. Alle heiligen Apostel und Evangelisten. Bittet für sie. Alle heiligen Jünger des Herrn. Bittet für sie. Alle heiligen unschuldigen Kinder. Bittet für sie. Alle heiligen Märtyrer. Bittet für sie. Alle heiligen Bischöfe und Bekenner. Bittet für sie. Alle heiligen Kirchenlehrer. Bittet für sie. Alle heiligen Priester. Bittet für sie. Alle heiligen Mönche und Einsiedler. Bittet für sie. Alle heiligen Jungfrauen und Frauen. Bittet für sie. Alle heiligen Gottes. Bittet für sie. Sei ihnen gnädig. Verschone sie, o Herr. Sei ihnen gnädig. Erlöse sie, o Herr. Von allem Übel. Erlöse sie, o Herr. Von deinem Zorne. Erlöse sie, o Herr. Von der Strenge deiner Gerechtigkeit. Erlöse sie, o Herr. Von der tiefen Traurigkeit. Erlöse sie, o Herr. Von der schmerzlichen Sehnsucht. Erlöse sie, o Herr. Von allen Strafen. Erlöse sie, o Herr. Durch deine heilige Menschwerdung. Erlöse sie, o Herr. Durch deine gnadenreiche Geburt. Erlöse sie, o Herr. Durch deine Taufe und dein heiliges Fasten. Erlöse sie, o Herr. Durch deine tiefe Demut. Erlöse sie, o Herr. Durch deinen vollkommenen Gehorsam. Erlöse sie, o Herr. Durch deine freiwillige Armut. Erlöse sie, o Herr. Durch deine Geduld und Milde. Erlöse sie, o Herr. Durch den Reichtum deiner Liebe. Erlöse sie, o Herr. Durch deine bitteren Leiden. Erlöse sie, o Herr. Durch deine Todesangst am Ölberg. Erlöse sie, o Herr. Durch deine Gefangennahme. Erlöse sie, o Herr. Durch deine grausame Geißelung. Erlöse sie, o Herr. Durch deine schmachvolle Dornenkrönung. Erlöse sie, o Herr. Durch deine schimpfliche Verspottung. Erlöse sie, o Herr. Durch deine ungerechte Verurteilung. Erlöse sie, o Herr. Durch deinen schmerzlichen Kreuzweg. Erlöse sie, o Herr. Durch deine peinvolle Kreuzigung. Erlöse sie, o Herr. Durch deine qualvolle Verlassenheit. Erlöse sie, o Herr. Durch deinen bitteren Tod. Erlöse sie, o Herr.
Durch deine heiligen Wunden. Erlöse sie, o Herr. Durch dein durchbohrtes Herz. Erlöse sie, o Herr. Durch deine glorreiche Auferstehung. Erlöse sie, o Herr. Durch deine wunderbare Himmelfahrt. Erlöse sie, o Herr. Durch die Sendung des Heiligen Geistes. Erlöse sie, o Herr. Durch die Verdienste deiner heiligsten Mutter. Erlöse sie, o Herr. Durch die Verdienste und Fürbitte aller Heiligen. Erlöse sie, o Herr. Wir armen Sünder. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dich aller verstorbenen Christgläubigen gnädig erbarmen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Zeit unser Gebet für sie erhören wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du sie durch deine heiligen Engel trösten wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du sie durch deinen heiligen Erzengel Michael zum ewigen Lichte führen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du die Seelen, deren Leiden wir mit verschuldet haben, erlösen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du dich besonders der armen Seelen, deren niemand mehr auf Erden gedenkt, erbarmen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du allen Christgläubigen barmherzige Liebe zu ihnen geben wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du unsere Eltern, Verwandten und Freunde aus dem Ort der Läuterung befreien wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du unsere verstorbenen Seelsorger und Vorgesetzten in das ewige Licht führen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du unseren verstorbenen Lehrern und Erziehern die ewige Ruhe schenken wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du unsere verstorbenen Wohltäter mit deiner Herrlichkeit belohnen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du alle Verstorbenen unserer Gemeinde in deine selige Gemeinschaft aufnehmen wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du allen Seelen der verstorbenen Christgläubigen die ewige Ruhe schenken wollest. Wir bitten dich, erhöre uns. Du König der Herrlichkeit. Wir bitten dich, erhöre uns. Jesus, du Sohn Gottes. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone sie, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich ihrer. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich ihrer. Lasset uns beten, Herr über Leben und Tod. Erzeige deinen Dienern und Dienerinnen, die an dich geglaubt und auf dich gehofft haben, deine unendliche Barmherzigkeit. Schenke ihnen Nachlass aller Schuld und Strafe und erlöse ihre Seelen aus dem Ort der Reinigung. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Lasset uns beten. Wir bitten dich, Herr, zeige deine unendliche Barmherzigkeit den Verstorbenen, damit ihr Glaube, ihre Hoffnung und ihre Liebe zu dir zum Verdienst ihres ewigen Seelenheiles werde. Durch Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Mutter Gottes, bitte für sie. Damit sie würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten, gütige Jungfrau Mutter Maria, wende deine Augen den armen Seelen im Fegefeuer zu. Zeige ihnen deine Macht, deine Liebe, deine Güte. Versöhne sie mit deinem Sohne. Stelle sie deinem Sohne vor, damit er sie zu seinen glückseligen Kindern in den ewigen Himmel aufnehmen wolle. Amen. Herr, gib ihnen die ewige Ruhe. Und das ewige Licht leuchte ihnen. Durch Gottes Barmherzigkeit mögen sie ruhen in Frieden. Amen. Herr Jesus Christus, du hast gesagt, selig sind die Barmherzigen, denn sie werden Barmherzigkeit erlangen.
Wir flehen zu dir für die Armseelen im Fegefeuer. Wir hoffen, dass du ihnen, wie auch uns, deine Gnaden schenkst und unsere Sünden verzeihst. Rosenkranz für die armen Seelen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. O Herr, gib den Verstorbenen die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihnen. Durch Gottes Barmherzigkeit mögen sie ruhen im Frieden. Im Namen Jesu, Maria und Josef bitten wir dich. Ewiger Vater, erbarme dich ihrer. Amen. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. O Herr, gib den Verstorbenen die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihnen. Durch Gottes Barmherzigkeit mögen sie ruhen im Frieden. Im Namen Jesu, Maria und Josef bitten wir dich. Ewiger Vater, erbarme dich ihrer. Amen. O Herr, gib den Verstorbenen die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihnen. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung. Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens, sei ihre Rettung.
Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. O Herr, gib den Armen, gib den Verstorbenen die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihnen. Durch Gottes Barmherzigkeit mögen wir ruhen im Frieden. Im Namen Jesu, Maria und Josef bitten wir dich. Ewiger Vater, erbarme dich ihrer. Amen. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. O Herr, gib dem Verstorbenen die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihnen. Durch Gottes Barmherzigkeit mögen sie ruhen in Frieden. Im Namen Jesu, Maria und Josef bitten wir dich, ewiger Vater, erbarme dich ihrer. Amen. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßes des Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. O Herr, gib den Verstorbenen die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihnen. Durch Gottes Barmherzigkeit mögen sie ruhen im Frieden. Im Namen Jesu, Maria und Josef bitten wir dich. Ewiger Vater, erbarme dich ihrer. Amen. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer.
Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. Süßestes Herz Mariens. Sei ihre Rettung, Herr, erbarme dich ihrer. O Herr, gib dem Verstorbenen die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihnen. Herr, lass sie ruhen in Frieden. Amen. Durch Amen. Gottes Barmherzigkeit mögen sie ruhen in Frieden. Amen. Im Namen Jesu, Maria und Josef bitten wir dich, ewiger Vater, erbarme dich ihrer. Amen. Amen. Aus der Tiefe rufe ich, Herr, zu dir. Herr, erhöre meine Stimme. Wende dein Ohr mir zu, achte auf mein lautes Flehen. Würdest du, Herr, unsere Sünden beachten? Herr, wer könnte dann bestehen? Doch bei dir ist Vergebung, damit man in Ehrfurcht dir dient. Ich hoffe auf den Herrn. Es hofft meine Seele. Ich warte voll Vertrauen auf dein Wort. Meine Seele wartet auf den Herrn, mehr als die Wächter auf den Morgen. Mehr als die Wächter auf den Morgen soll Israel harren auf den Herrn. Denn beim Herrn ist die Huld, bei ihm ist Erlösung in Fülle. O Herr, gib ihnen die ewige Ruhe. Und das ewige Licht leuchte ihnen. Durch Gottes Barmherzigkeit mögen sie ruhen in Frieden. Amen. O Herr, erhöre unsere Bitte. Und lass unser Rufen zu dir kommen. Lasset uns beten, Gott, unser Erlöser und Schöpfer. Verzeihe alle Sünden deiner Diener und Dienerinnen, damit sie durch ihre inbrünstigen Bitten erlangen, wonach sie sich immer sehnten. Wir wollen gemeinsam die Gnaden der geistigen Kommunion empfangen. Ich bereue meine Sünden. Stille für 1 bis 2 Minuten. Herr, komme in mein Herz. Seele Christi, heilige uns. Leib Christi, rette uns. Blut Christi, tränke uns. Wasser der Seite Christi, wasche uns. Leiten Christi, stärke uns. O gütiger Jesus, erhöre uns. Verbürg in deine Wunden uns. Von dir lass nimmer scheiden uns. Vor dem bösen Feind beschütze uns. In unserer Todesstunde rufe uns. Zu dir zu kommen, heiße uns.
damit wir mögen loben dich. Mit deinen heiligen Engeln ewiglich. Blut Jesu, belebe uns. Blut Jesu, reinige uns. Blut Jesu, heilige uns. Blut Jesu, berausche uns. Blut Jesu, entzünde uns. Blut Jesu, verwandle uns. Blut Jesu, erlöse die Seelen aus dem Fegefeuer. Blut Jesu, einige die Welt. Blut Jesu, heilige die Welt. Blut Jesu, gib Frieden der Welt. Amen. Wir wollen Sühne leisten für die Sünden des Fluchens und der Gotteslästerung. Gott sei gepriesen. Gepriesen sei sein heiliger Name. Gepriesen sei Jesus Christus, wahrer Gott und wahrer Mensch. Gepriesen sei der Name Jesu. Gepriesen sei sein heiligstes Herz. Gepriesen sei sein kostbares Blut. Gepriesen sei Jesus im allerheiligsten Altarsakrament. Gepriesen sei der Heilige Geist, unser Tröster. Gepriesen sei die Heere Mutter Gottes, die Jungfrau Maria. Gepriesen sei ihre heilige, unbefleckte Empfängnis. Gepriesen sei ihre glorreiche Aufnahme in den Himmel. Gepriesen sei der heilige Name Mariens. Gepriesen sei der heilige Josef, ihr keuschester Bräutigam. Gepriesen sei Gott in seinen Engeln und Heiligen. Gepriesen sei der dreifaltige Gott von seiner ganzen Schöpfung, jetzt und alle Zeit bis in Ewigkeit. Amen. Der gnadenreiche Liebesakt. Jesus, Maria und Josef, ich liebe euch. Rettet Priesterseelen, rettet Seelen. Mit der großen Bitte, diesen Liebesakt mit jedem Atemzug, mit jedem Pulsschlag tausendmal wiederholen zu dürfen. Helfen mir, Jesus, Seelen retten. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gibt.